Weiß net. Ah, Battlefield. OBS hängt jetzt aa grad irgendwie, keine Ahnung. Bei mir läuft aber jetzt bis jetzt alles flüssig, muss ich sagen, von dir aus gesehen. Willst du mit oder net? Ich muss erst Update nochhole, das dauert ewig. Passt. Ich hab jetzt erst 7 Gigabyte von 19. Matchmaking. Vom ersten Teil vom Update. Das is ein richtiger Kack jetzt. Kann ich leider aktuell nix bieten. So. Ja, wird jetzt net ganz, gar net lang umeinander da, weil sonst krieg ich noch en Anfall heut. Scheiß. Was seht der Kurs da? P90, dreifach Visier drauf, auf geht's. Hopp. Geh, start die Runden. Wir benötigen Unterstützung bei der Verteidigung des markierten Einsatzziels. Geht schon los. Zack, tun wir noch mitfahren. Oh, perfekt. Geschütz. Auf geht's. Viere da. Der is zu weit oben. Ja, fahr weiter, komm. Wo kann ich keinen treffen? Hol ich oba den Vogel. So. Fertigungsgut. Meine Güte. Aber mit dem Vogel. Wir schießen zurück. Du losst mich jetzt da einfach stehen, oder wie? Mein Gott, na. Das Auto, das gehört gefahren. Oder so halt net. Was war denn das jetzt? Nächste Grube für den Follow. Habe die Ehre. Habe die Ehre. Einmal mal da auf die da. Da is ein Panzer. Ich suche eigentlich immer noch eine Möglichkeit, dass ich die jetzt da übertragen kann. Ich kann die nicht auswählen. Gekackt. Soll ich eine Fensteraufnahme machen? Was? Fensteraufnahme ganz groß zeigen, den einzigsten, das als einzigsten Trepp aufmachen. Ja, lass mich mal Panzer fahren da. Ach. Ein kleiner Leichtpanzer da. Das war da jetzt. Tolle Bild. Oh, da her. Hier. Oder auch nicht. Wie auch immer das jetzt war. Zack. Dann hammer Territorium erobert. Als nächstes holen mer uns jetzt die. Grüß dich, kommst mit? Passt. Emol kurz niesen müssen. Gesundheit, ich hab's zwar net gehört, aber. Ja, ich hab mich rechtzeitig noch stumm geschalt. Sonst war's ziemlich laut worden. Ah, da steht ein unbemannter Panzer. Eine damit, ja. So. Is so eigentlich verraucht, da. Muss mich aber da stummen tatsächlich im Stream von mir, weil sonst hört man mich doppelt. Du musst dich stummen und mich stummen, dass ich nur dich und dein Stream hör, so quasi. Grüß dich. Während die scheiß Battlefield kotzen. Ausgerechnet jetzt müsste ich gar kein Update holen. Oh mein Gott, nicht mehr. Einheit am Boden, nö. Was willst du mehr, Alter? Wir fahren mal rein und die. So. Ah Gott, wo kommt denn der jetzt her? Wo, wo? Ah, ich darf mal sagen, der Panzer is nimmer zu retten, gell? Vierte. Tüdelü, ihr Wichser. Oh, wieder wegen mei Schipperl umeinander. So. Okay. Ah Gott, boah, für die Treppen da. Oh, schau hin. Zack. Ah, hin. Oh, Panzer. Ach. Möcht aa ein wenig Hubschrauber fliegen, kommt's? Dann halt net. So, wieder der nächste Panzer. Ich hab noch mal zwei, drei Raketen. Ah, da is der Panzer. Grüß dich. Patsch. Das dauert noch ewig. In meine Mine reingefahren. Da is der nächste Panzer. Warum hör ich mich jetzt eigentlich, hör ich mein Stream? Entschuldigung. Was bist du schon wieder? Halt. Jetzt nimmer. Panzer. Vielleicht ein bissel zu laut gemacht. Hey, wo is der Panzer jetzt hin? Da war doch grad ein Panzer. Achso, der is kaputt. Nix da. Außer aus deinem Kapuff da. Patsch. Oh, Lona. Nochmal noch drucken. Was du für eine Freude hast dabei. Und mich außer. Zack, zack, zack. Schuss hast du für den Granatenwerfer, endlich. Na. Grüß dich. Alle, stehst du da noch mit hinten? War der lost. Da, oh, ich kann Hubschrauber fliegen. Gib mir den Hubschrauber, bitte. Bitte. Oh, geil. Das ist ein Transporthubschrauber. Wart, das ist egal. Das kriegen wir gemanagt. Nein, F3. Auf die Seite müssen wir. Und F1. Schießen gleichzeitig. Zack. So. Grad enger. Jetzt sitzt da einer drin, jetzt sitzen da zwei bei mir drin. Oh ne, ich wollt schießen. Kannst du zumindest fliegen? Schießen. Oh mein Gott, das dauert so lang, das Kackatt, ey. Ein. Ich will mal kurz nachrufen. Ui, okay. Unser Panzer getroffen. In der 120er. Ja, ist wieder so ein kleiner Panzer nur. Ich möcht den Jet haben, komm. F61 oder F97. Nein, mit 97er hab ich's gekriegt. Bitte, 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 bitte. Nein! Doch! Und Affe. So. Ach, dem. Oh, ich bin nur grad losgeflogen. So. Jetzt drehen wir nochmal Runden. Go, go, go. Jetzt gehen wir nach oben. Und nach unten. Und da müssen wir hin. Ach, warum hat das nicht geschossen? Okay, bin einfach im Boden eingeschlagen. Profi. Alles runtergestürzt wieder so aus. Das ist so. Ich reingeworfen. Ja. Hallo. Scheiße. So. Das hat schon mal gut funktioniert, dann fahren wir Panzer. Und nimm jetzt das Fenster auf, willst du mich verarschen? Was denn du? Ah. Und, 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 und. So. Wieder mit. Alles gut. Keine das so. Du musst aber erst vorher einstellen, aber eigentlich. Ach, Kim. Ein 120er in die Fressen und der rennt einfach weiter. Langsam. Ui, Bulle in den Boden eingeschossen. Oh, da hinten jetzt Baum umgeflogen. Wo is er? Oi, oi. Ach Gott, warum explodiert denn da alles? Alter, vom ersten Update werden jetzt Daten überprüft. 24 Gigabyte, ich glaub, ich kotz. So ein Hubschrauber angestürzt is, oder wie? Ja, wer markiert mich denn jetzt da? Und noch. Und noch. Noch. Ey, da liegt die Mine noch. Fast war ich drüber geflogen, gell? Schleich dich du da. Deinem Raketenwerfer. Ich bin zwar ein Panzer. Ich hab keine Raketen mehr. Oh nein, vielen Dank. Das war's mit dem Panzer. Von wo? Ja, da is hinten ein wenig offen. Jo. An meine drei Zuschauer, es tut mir sehr leid jetzt an die merkwürdige Qualität da, dass wir jetzt an der Null schauen müssen. Battlefield 6 hat jetzt spontan einmal ein Update reingehauen. Spontan. Oh, spontan. Ja, aber ich kann spontan spielen. Ah. Ja. So, auf geht's. Tut mir leid, ich hab's nicht gewusst. Aber passiert. Passiert so da, du. Zumindest seht ihr jetzt mal ein wenig Qualitätscontent. Ja, schon, die Niederlage steht kurz bevor. Ah, ich weiß eh. Das liest man doch gern. Geht's, nächster Panzer. Die nächsten Steuergelder. Ich werd schon wieder anvisiert, von wo? Jetzt, wie uff jetzt damit? Piep, piep. Den hab ich sogar getroffen, gibt's ja gar nicht. Oh, wir können die schon wieder BT erobern. Wie geht denn das? Oh, ich darf mal sagen, haben wir verloren. Was passiert denn eigentlich beim Raid? Zum Beispiel auf die raiden, da ist dann mein Stream zu Hause automatisch gar, oder? Na, du musst nur beenden. Aber du schickst alle deine Zuschauer, die den Raid mitmachen. Ja, die müssen erst akzeptieren, das vorher. Genau. Die kommen dann zu mir. Und dann musst du wieder auf OBS deinen Stream beenden. Okay. Rentiert sich das noch? Gleich zu dir rumgeschickt, dass die Verzögerung nicht noch größer ist. Mir gleich, du bist der Streamer. Bis es die Updates runtergeladen haben, das kann noch ein bisschen dauern, tatsächlich. Glück ist dabei zu dir. Ja, Entschuldigung, ich hab kurz flexen müssen. Was dann? Pass auf, dass du nicht oben hängen, deine Arme. Oh, der Paladin spielt so gut, der steht mit zwei gut drauf, ja. Wir können, kann die aktuell nicht raiden, warum? Warum nicht? Was denn? Muss ich irgendwas auswählen? Nein, eigentlich nicht. /raid und mein Name. Einfach. Die wählt die aus? Muss ich dann irgendwas einstellen? Nein. Kann vielleicht das auch, ich weiß es nicht. Vielleicht hab ich irgendeine Einstellung drin, dass nur andere Affiliates oder Partner mich raiden können. Ja. Weil ich jetzt abgehoben bin. Geht nicht. Weil ich einfach abgehoben bin. Ja. Das war Qualitätslooting. Das war Qualitätsabsturz. Aber ich hab drei, vier Kills jetzt damit gemacht, gell? Ja. Weil der fucking stark ist, immer. Ja, ist ein 50 BMG, Alter, was erwartest du denn? Das ist 50 Kaliber. Das, was ich irgendwann nächstes Jahr schießen darf. Alter, von wo? Ah, ui, da. Schade. Aber ich hab noch einen geholt damit. Die sitzen schon wieder auf die Dachl um. Das kann doch nicht sein. Die sitzen schon wieder mit die Hubschrauber auf die Dachl um. Geh, hol mir bitte einen Hubschrauber-Spawner, komm. Die Minigun hat nur zwei Schuss. Gut. Kommt die, da wie ich Einzelschuss. Ach, doch nicht, gut. Schon wieder einer. Mann, wie kommt's denn? Also, der Dinger han. Ach. Mike. Ist der Nummer 9? Mann. Boah, heit läuft's gar nicht, gell? Heit läuft gar nix. Assetto Corsa ist schon nicht gelaufen, jetzt läuft Battlefield 6 nicht, weil's ein Update macht. Mega peinlich. Du hast gesagt gehabt, alle Anfang, da haut er gar nix hin. Ja. Ich mein, auch für die Zuschauer halt. Ich hab grad fünf. Ich hab die ganze Zeit oan. Ah, es gibt aber aa mol die und die Tag. Eben. Vor allem an einem Mittwoch auf die Nacht ist es jetzt einmal nicht so wie am Wochenende. Ja, das nicht gesehen, wo ich hergeschossen hab, oder? Oh, Panzerknacker. Hübsch. Und keiner, oder was? Ja, tut mir jetzt leid für alle, wo jetzt zuschauen, ich beend das dabei mit jetzt. Ist sau langweilig. Ich lieg nur langweilig im Bett umeinander. Und wart, dass Gegner kommen. Ah, funktioniert leider immer noch nicht. Ich komm später noch, wenn die Updates alle runnergeladen haben, dann komm ich nochmal online. Gut. Ja. Na, Kim. Lass du meine Minen da liegen? Okay. Kurz anmerken, dass wir die einzigsten Zonen, die wir haben, ist auf ihrer Seite. Oh, hab ich den getroffen. Ach komm, dein Ernst? Das gibt's doch nicht, da hinter mir spawnen. Nein, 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 nein. Wieder, bin jetzt bei dir so abgekackt. Wo is kackt da? Ah, hat täuscht. Ich hab mich jetzt selber in die Luft gesprengt, weil der Teammate vor meinem Panzerwerfer gerennt is. Und jetzt liegt er da. Ah Gott, Alter. Was is denn das? Geh, lass mich spawnen. Kriegen wir halt noch einen Nervenzusammenbruch. Um mich ein, du. Da stehen drei andere. Warum schießt du auf mich? Rally! Ach, wo war denn dieser jetzt? Für was han ich die Flares? Ja. Ich han a wenigstens noch überfahren. Alter, ich bin dir ehrlich. Was denn? Es bringt mich durcheinander, wenn ich dir gleichzeitig zuschau und ich gleichzeitig auch noch stream. Da komm ich komplett durcheinander. Zwingt dich keiner, dass du zuschaust. Aber du musst nicht zuschauen bei mir. Ah, schau dir doch gern zu. Oder schau ich lieber zu und weiter noch im Hintergrund Videos, bevor ich selber noch mitzock. Ei, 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 ei. Ah Gott, na. Jetzt haben se alles eingenommen. Will wenigstens F halten. Warte mal. Achso, das ist ein Radio. Kannst wieder ein- und ausschalten. Auf wen schießt denn du? Ah, auf den da. Auf den Sniper, der nicht trifft. Weg mit dem Haus. So, und jetzt eine da im G. Ich bin eigentlich wenig wissen, ne? Was tust denn? Danke, danke Black Gamer, dass du Silencio ein Abo geschenkt hast. Zwei angelenkt. Merci. Bravo, merci. So. Oha. Ey, was rennt mit denen so schnell? Joystick rückt so ein wenig zusammen. Auf geht's, weiter so. Kommt's net so easy her. Lasst's mir wieder mal ein paar Meter rennen. Oh, Hubschrauber, komm, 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 komm. Ey, wieder anstürzt. So. Geht die driff einer. Nein! Hey, lass di jetzt mal schnell allein, gell? Jo. Geh jetzt schnell duschen und dabei kann ich scheiß Update tun. Dann. Servus. Ah, so kann ich net. Nee. Dann halt net. Dann halt net so. Nein. Is okay. Den hab ich verdient. Okay. Jetzt setzen wir mal noch im Auto rein. Grüß dich. Eh net auf mich schießen. Ach Mann. Ich seh da keine Mine net hin. Komm, gleich nochmal. Round two, round two. Panzer. Dann nochmal weg. Ja. Kurz ein wenig Umweg fahren. Ach Gott, Alter, wer schießt denn da schon wieder auf mich? Geh da mal rein, gell. Ins Treppenhaus gefunden. Feindlicher Panzer zerstört. Wo kommst denn du jetzt her? Ich renn wie ein Bot umeinander, gell. Was is denn das jetzt? Jo. Nein, aber. Ach, guck mal, als ob das so schnell geht. Man hat also ein paar Minuten Zeit dafür. Was is das jetzt? Was is das für ein Flugzeug, oder wie? Mehr hat das Ding net. Das is einfach nur ein Maschinengewehr mit ein wenig Panzerung. Verarschen da, oder wie? Wollt ich schon sagen, gell? Ja. Ja, is doch gut. Ich darf mich schon wissen. Jetzt liegt er. Wo kommt die Mine jetzt her? Ich hab noch. Also is schon kaputt. Das war's mit dem Hubschrauber. Holen wir uns mal eh, ha? Es is schon wieder so ein Hinterraum, wo du net durchrennen kannst. Ja, sagen, da is jetzt nochmal einer. Ah. Is doch grad einer neben mir gestanden. Du, jetzt schieß ich auf den. Natürlich liegt da am letzten Eck so ein Drecks-Claymore und ich Depp renn da ein. Gut, der is kaputt. Deckung. Da hat noch zwar net getroffen, aber ich mein, der is kaputt. kann's ja probieren. Kann ich mich schon wieder tiefer lösen. Ui, da hab ich den versemmelt. Einmal. Nicht weggefahren. Ja, langsam. Nö. Ja. Ja. Wie viel? Oh. Ach, was kriegen die schon wieder? Der Panzer. Gut, na. Aha. Riese Granaten. Ah, die haben uns getroffen. Ja, eins, zwei. Ja, jetzt bin ich tschüss auf mich gekommen. Eigentlich so ein Mittwoch. Ist eigentlich ein Bergtag. Das heißt, dass wir eigentlich die Hälfte von der Woche geschafft haben. Das heißt, es kann nur besser werden. Aber ich spür nur das Gegenteil. Es tut langsam weh. Der Franny schluckt mit meinem Hammer. Jetzt Minenräumung ab. Ich wollt grad sagen, kann das Bildl mal scharf werden, dass ich seh, wo ich überhaupt hinziel. Und so. GG, na. Massiv verloren. In anderen Modus spielen. Auf, auf. Ach, viel Spaß, Sniper. In Kairo. You meant to me, ja. Genau das perfekte Lied jetzt dafür. Was hat denn das da mit Kairo zum da? Das is wieder Manhattan. Oder net? Nein, is net. Zu dumm. Ich mein, das is die andere Map. Ja, aber das is doch schon wieder der gleiche Modus. Ah, gut. Dann schalten in die frei. 48. Grüß dich. So. Grüß dich. So. Ey, geil. Wo denn? Ich hab wo 79 Gigabyte zum Updaten und das jetzt nur in die HD-Texturen. Net geil? Is das schön. Ja, der Daumen weh. Das Spiel is so wunderschön. Weinst du jetzt? Das is ein reiner Trauerfall halt. Hey, jetzt kriegst du nur aufs Maul. Drum wieder der Einzigste, der jetzt gleich wieder stirbt, bin ich. Oh. Hat zwar überlebt. Du aus meinem Fenster raus. Halt mein Fenster auf. Jetzt zupf's raus. Net mein Haus kaputt mache. Ja, so. Ich bin grad gespawnt! Gelassen. Völlig entspannt, ne? Ganz bestimmt. Des is grad umeinander geschrien hast. Oder wenn angehört wie der Elotrix oder wie ma den ausschmatzt. Elotrix. Hab ich zwar noch nie gehört, aber. Der, wo immer so umeinander schreit. Also der Elotrix. Elotrix, ja. Kai. Wiederbelebt emol. Jetzt wiederbelebt's mi zwar aa net, aber. Natürlich liegt der da in dem scheiß Eck hinten. Kill den, bitte. Kill den, komm. Komm, komm, komm. Gib her die Oschti. So. Ach, schön war's gewesen. Nein. Ja. Ich kann halt gar nix. Da können wir Boden gewinnen, ne? Ja, moin! Na, da nimmer. Der war geil. Jetzt bin ich wieder außer dem Bild. Okay, ich muss da mal helfen. Also los. Geil. Geilomatico. Ein geiler Mülleimer. Können wir bitte kurz feststellen, wie wir mit Devo lösen können? Weil du verkackt hast. Ah. Nee. Torhüter. Mann, ey, da Hand. Natürlich. Haben sie eh alles eingenommen. Komm, kann ich wenigstens auf F ein wenig schießen. Wenn's F schon eingenommen haben. Ganz schade, unser nice Reel geht gar net, gell? Nein. Haben wir einen Hype verloren. Ja. Komm, komm, komm. Nein, nein. Nein, das ist meiner! Du Wichser. Ja, gut. Merci, Panzer, gell? Vor allem war ich da gewesen. Bin trotzdem tot. So, drei Updates hab ich noch. Kann ich endlich mit. Keine Lust mehr auf die scheiß Waffe. Verstehe. Schön. Wieder nochmal 16 Gigabyte, weißt du? Kannst nicht spielen. Panzer. Singleplayer-Update ist noch nicht runtergeladen. Panzer. Enter. Panzer. Kannst du mir einer den Panzer kaputt machen? Sani. Achso. Ja, mit dem Revolver ist der Sanitäter. Sani. Das ist die. Panzer. Ja, du hast jetzt nur einen Zuschauer. Die ganze Zeit nur. Ich hab halt. Bei fünf? Ja, das han aber grad nur für so 3, 4 Sekunden. Oh, ist wieder weg. Heute läuft tatsächlich überhaupt nichts, gell? Ja. Ach komm, Alter, der war doch am Kopf um. Komm, bitte mal übersteuern wieder. Oh, ist gegangen. Gut, war's. Ja. Sitzt eine Stunde da und wartet auf das scheiß Update. Wieder der scheiß Sniper. Ich seh den. Ich seh den da hinten. Die Vierer da wieder. Nein, jetzt hat der net anderen geholt. Komm, da kommt noch mal einer. Aha, Gott, geh halt kaputt. Ach Gott, beschränken halt nochmal so. Wir haben schon wieder D, aber. Und E. Kimmt von wo? Unten. Hier. Das Spiel gefällt dir echt wieder, gell? So oft, wie du das spielst. Weiß ich nicht, ich glaub schon. Ach, komm. Natürlich trifft mich der Panzer noch. Merci. Einen Weg eingerennt. Oh, Alter. Freilich hat der die goldene Waffen gefunden. Ich mag den Modus nimmer spielen. Komm, die haben schon wieder alle Punkte. Da steht ein Panzer vor. Gut zum Wissen. Alter, du hast doch die Claymore, die ich platziert hab. Oh je, ich hab nicht voraus geschossen. Oh, und noch ein Headshot. Alter, ganz ehrlich, ich hau ab für heute Morgen. Jetzt hat er noch ein 17 Gigabyte Update, dann hat er noch eins. Die HD-Grafiken vom Multiplayer. Das ist zurück. Was? Am Singleplayer hast du deinstalliert? Ich hab alles installiert. Warum hast du den Singleplayer installiert? Das war der große Fehler, dass ich alles installiert hab. Die HD-Texturen vom Multiplayer werden auch wieder ein Haufen Gigabyte sein. Ja, dann bis morgen. Aber die Bist du morgen nicht online? Na. Ja, doch, online schon, aber streamen dann nicht mehr. Ja, machen wir erst wieder am Freitag. Dann. Ja, aber Online bin ich schon, aber Video auflona, Shorts und TikToks auflona. Ja. Ja. Wie lang streamst denn du noch? Weiß net. Seh schon eine. Ja. Kurz aus. Ja, heit läuft's eh net. Läuft aa net, ey, das sind die wievielte Runden jetzt schon? Und ja, bis jetzt noch ko einzige gewungen heit. Ja. Ja, dann verabschiede ich mich vom Stream aa einmal. Ja, habe die Ehre. Habe die Ehre. Und Werbepause. Schon so, ja. Weil nämlich ko Werbung net kommt, das is einfach nur ein blauer und lila Hintergrund. Cool. Ja, habe die Ehre mitenanner. Habe die Ehre.